Stell dir vor, dein selbstgebauter Roboter begrüßt dich oder macht dir Komplimente. Wie man mit dem MP3-Modul einem Projekt einen Sound gibt, zeigen wir dir in diesem Video. MP3-Modul – Soundeffekte mit dem Arduino abspielen. Ein MP3-Modul kann Musik oder andere Audiodateien abspielen. Es hat einen 8 MB Speicher. Über den Micro-USB-Anschluss lädst du Audiodateien auf das Modul. Du brauchst ein MP3-Modul, einen Arduino mit Grove Shield, einen passiven Lautsprecher, also einen Lautsprecher ohne integrierten Verstärker, mehrere Verbindungskabel und einen 10 Kiloohm Widerstand. Für eine Erweiterung brauchen wir später noch eine Tasterplatine und zusätzliche Kabel. Zuerst laden wir eine Audiodatei auf das MP3-Modul. Verbinde das MP3-Modul mit deinem Laptop. Jetzt kopierst du eine MP3- oder WAV-Datei darauf, wie auf einen USB-Stick. Achte auf den Dateinamen, das ist später wichtig für den Code. Der Dateiname darf maximal 8 Zeichen haben, keine Sonderzeichen enthalten und muss mit einer Zahl beginnen. Für unser Beispiel heißt die Datei 01bell.mp3. Jetzt stecken wir die Bauteile zusammen. Zuerst verbinden wir den Lautsprecher mit dem MP3-Modul. Dafür stecken oder löten wir die Kabel an die Anschlüsse des Moduls. Nun verbinden wir das MP3-Modul mit dem Arduino über die Kabel. Wichtig ist, dass du beim Arduino den Anschluss A0 benutzt. Jetzt verbinden wir die Kabel miteinander. Achte dabei auf die Farben der Kabel. Das rote Kabel kommt an den roten Anschluss. Das schwarze Kabel verbindest du mit dem schwarzen Anschluss. Das gelbe Kabel mit dem grünen und das weiße Kabel kommt an den blauen Anschluss. Achtung! Da das Modul 3,3 Volt Signale bevorzugt, empfehlen wir zusätzlich einen 10 Kiloohm Widerstand. Dafür lötest du den Widerstand direkt in das weiße Kabel ein. Verbinde den Arduino mit dem Computer und öffne die Arduino IDE. Wähle das richtige Board und den Port aus. Nun installierst du die Bibliothek DFR 0534 im Library Manager. Auf makeyourschool.de findest du unter Materialkoffer das MP3-Modul und den Beispielcode. Diesen kopierst du in die Arduino IDE. Lass uns nun gemeinsam die wichtigsten Stellen des Codes durchgehen, damit du verstehst, was er macht und wie du ihn anpassen kannst. Mit Include binden wir die benötigten Bibliotheken ein. Die nächsten 4 Zeilen sorgen dafür, dass der Arduino mit dem MP3-Modul kommunizieren kann. Zuerst legen wir fest, welche Pins der Arduino zum Senden und Empfangen nutzt. Dann richten wir eine zusätzliche serielle Verbindung ein, speziell für das MP3-Modul. Zum Schluss legen wir das MP3-Modul als Objekt im Code an, um ihm Befehle schicken zu können. In der Setup-Funktion bereiten wir alles vor. Mit Serial Begin starten wir die serielle Verbindung zwischen Arduino und Computer. So können wir im seriellen Monitor mitlesen, was im Programm passiert. Mit MP3 Serial Begin starten wir die serielle Verbindung zum MP3-Modul. Erst dadurch kann der Arduino dem Modul Befehle schicken, zum Beispiel zum Abspielen eines Sounds. Zum Schluss stellen wir die Lautstärke ein. Die Loop-Funktion ist das Herzstück unseres Programms. Sie wiederholt sich, solange der Arduino Strom hat. Da wir nur eine Datei 01bell.mp3 geladen haben, kürzen wir den Code auf genau diese eine Zeile. Was macht dieser Code genau? Zuerst erscheint im seriellen Monitor die Zeile Play 01bell mp3. Dann wird der Sound abgespielt. Hast du eine andere Datei abgespeichert, änderst du einfach den Namen in den Klammern. Mit Delay 4000 stoppt das Programm für 4 Sekunden. Jetzt machen wir den seriellen Monitor an und laden den Code hoch. Und? Hören wir etwas? Ja, perfekt. Wir wollen jetzt, dass der Sound erst abgespielt wird, wenn wir einen Knopf drücken. Dafür schließen wir den Taster an Pin 2 des Arduino an.
Damit der Knopf funktioniert, ergänzen wir 3 Dinge. Erstens, wir definieren 2 neue Variablen. Eine Variable für die Pin-Position des Tasters, Pin 2, und eine Variable für den Zustand des Knopfes. 0 bedeutet nicht gedrückt. Zweitens ergänzen wir in der Setup-Funktion die Zeile Pin-Mode, Button-Pin, Input. Damit weiß der Arduino, dass an dem Pin 2 ein Taster angeschlossen ist. Drittens passen wir den Code in der Loop-Funktion an. Wir prüfen zuerst den Zustand des Knopfes mit der Zeile Button State ist gleich Digital Read Button Pin. In der if-Funktion sagen wir dann, erst wenn der Knopf gedrückt ist, wird der Sound abgespielt. Jetzt laden wir den Code neu hoch und testen. Einmal Knopf drücken, der Sound geht an. Nun kennst du die wichtigsten Schritte, um ein MP3-Modul mit dem Arduino zu nutzen. Ab hier kannst du kreativ werden und dein Projekt erweitern. Kombiniere das MP3-Modul zum Beispiel mit einem Tastenfeld. Gibst du einen richtigen Zahlencode ein, wird ein Sound abgespielt. Bei einem falschen Code ertönt ein Alarm. Oder baue einen Roboter, der dir ein Kompliment macht, sobald du ihm zuwinkst. Nutze dazu einen Ultraschallentfernungssensor und weitere Komponenten. Hast du noch andere Ideen? Tob dich aus! Wir wünschen dir viel Spaß und Erfolg.